Ja, sind denn die ganzen Leichen da? Schon, gell? Geil. Also Leit, das heißt jetzt plündern. Leichen schänden. Und endlich ist Ruhe. Ja, Gott sei Dank. Ja, war das eine Scheiße, ha? Unzählige Gegner. Eigentlich war das anders geplant mit Montera befreien, aber mein Gott. Das Leben ist hart. Okay, oben war ich schon. Wie schaut denn da hinten aus? Ah, da liegen ein paar Sklaven rum. Das nemm ich auf meine Kappe. Was ist denn das? Ein Speer, nemm ich mit. Jetzt bin ich mal gespannt, wenn ich nach Montera geh, was jetzt abgeht. Moment einmal. Jetzt speichern. Und dann einmal umifliegen. Moment, auf der 9. Jetzt. Hey, schau her. Rebellen. Geil. Ja, wie schaut's denn aus mit der Ding? Mit einer Mission? Töte die Kühe vom Viehhof. Das ist immer noch aktiv. Aber wenn ich die jetzt umbring, dann sind mir wahrscheinlich die Rebellen sauer, ha? Mag ich einfach mal so behaupten. Ach, hör doch auf. Moment, Heilwurzel. Das hätte er doch besser wissen müssen. Wie viele Kühe sind denn das noch? Eine. Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Jetzt, wenn ich die eine umbring, hätt ich die Mission erfüllt, ha? Ich weiß, Mann, ich weiß. Darf grad keiner sehen, dass ich das bin. Und glaub ich, hassen se mich. Ja gut, sie hassen se mich schon. Tut mir leid. Das war ich nicht. War der Pfeil. Wo ist denn meine Kuh hin, ha? Was ist das da? Sie verblutet. Normal nicht. Meine Kuh ist weg. Das blöde Rindviech. Wie schaut's denn eigentlich aus? Ist der Gordon noch da oder ist der irgendwie zurückgereist? Der steht noch da schön. Lauf zurück. Du weißt, wo du mich findest. Genau. Allerdings muss ich dir beichten, in Gotha ist es langweilig geworden. Da bist du wieder alleine. Keine Sau mehr da. Ja, was tu ich jetzt? Montera ist befreit, oder? Mehr oder weniger. Bestimmt auf die Art und Weise befreit, die gar nicht vorgeplant war. Pfosten. Nochmal Pfosten. Mehr grad die Kuh umbringen. Das ist verboten. Gut, elendes Drecksvieh. Was? War ein Versehen. Da liegt er noch nicht. War die von vorher. Ja gut, scheiß auf die Kühe. Ich geh jetzt da rein. Geil. Es herrscht wieder Ruhe. Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Was sagt denn er? Montera ist befreit. Du bist ein Held. Möge Innos dich leiten, mein Freund. Hier hast du Dinge, die dir auf deinem weiteren Weg helfen werden. Kriegt das Level up, jawohl. Und eine Quest is abgebrochen worden, macht nix. Zeig mir deine Ware. Hab ich mich ewig rumgeplagt. Brauch nix, oder? Wasser vielleicht. Für die Heiltränke. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Gibt's da irgendwas in meiner Kisten? Natürlich nix. Aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ja, was tu ich jetzt? Jetzt is Montera befreit. Trotzdem gefällt mir das Mason gar nicht. Lass dich nicht unterkriegen. Nie. Bin doch ein Rebell. Es kommt noch schlimmer. Ja, haben die en Boss, ha? Ich denk da. Jetzt kannt ich doch eigentlich in den Bereich vierje laffe, wo ich noch net war, ha? Wo war denn das? Das war die Grube, gell, wo die gebuddelt haben. Aber da war doch irgendwo, da vorne, siehst du das? Da is doch immer Marek gestanden. Kann ich jetzt da hinten? Geh wieder rein, Kumpel. Schon, gell? Siehst du das, da war ich noch net. Oh, ein Pranger. Geil. Ein Mühlstein. Oh Gott. Das ist zu schwer für mich. Ich wollt en klauen. Das ist verboten. Am besten, du hältst dich da raus. Oh Gott. Oh Gott, sie machen mich narrisch, ey. Die Herrschaften machen mich zum Dieb. Tu mich speichern. Ich bin net dran schuld. Das sind meine Finger. Oh, schön, Stockhorn. Das alles gibt Kohle. Brauch ich. Sie kriegen se wieder. Ich verkauf se ihnen. Logisch. Bei Gelegenheit könnt ich mal schauen, ob vielleicht ein bisschen eine Waffe dabei ist. Ich hab ja einiges gefunden. Pass auf, ich werd mich gleich schimpfen. Leg mal. Am besten, du hältst dich da raus. Hör bloß auf mit der Scheiße. Was? Hat keiner gesehen. Aber wenn ich das mach, sieht man ja nachher. Trau mich gar nicht. Hör bloß auf mit der Scheiße. Ja gut, so besonders kann das nicht sein. Ist das dein Ernst? War selten der Fall, dass mal was Gutes drin war. Meistens lauter Krempel. Aber die juckt keiner. Oder? Keiner da. Ein Fläschchen, geil. Hey, noch nicht. Extra für mich. Feuerpfeile. Geil. Vielleicht krieg ich bei Gelegenheit mal ein Rezept, wie man Feuerpfeile selber basteln kann. Dann bauen wir die einfach selber. Moment, muss ich wieder runter. Da runter. Halt! Hier sind einige wertvolle Sachen verschwunden. Weißt du etwas darüber? Nein. Wir beobachten dich. Sie beobachten mich. Kumpel, ich bin für der Held, gell? Ich hab Montera befreit. Du Stinker. Mich schimpft er. Wertvolle Sachen. Es ist Krempel verschwunden. Aber keine wertvollen Sachen. Scheißt er mir einfach an. Was ist denn das schön? Ein Schlagzeug. Geil. Eine Orktrommel. Darf ich trommeln? Womit denn? Ach so, mir fehlt noch was. Scheiße. Schau mit rein. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Wo ist der Boss? Ja, nicht. Habt ihr keinen Boss, ha? Ja, da. Alchemist. Zeig mir deine Ware. Und der hat, oh, geil, schön. 21 Heiltränke und Feuerpfeile. Und Fläschchen. Was hat denn der also? Ausdauertrank. Aber das Problem ist, ich brauche ja für die Dinger all diese Fläschchen. Und die Fläschchen find ich eher selten, muss ich sagen. Jetzt bräucht ich noch en Waffenhändler. Mal schauen. Jetzt hab ich zumindest 45 Heiltränke. Das is schon mal gut. Aber jetzt is der Kampf vorbei. Aber es kommt noch mal neier. Und wenn ich mich recht erinnert, pass mal auf, hab ich noch eine Rune. Und zwar führt die zum Tempel von Vengarde. Da war ich noch nicht. Pass auf, ein Waffenhändler. Ja, Moment. Sanford is der Händler. Kumpel, bleib da. Hab Waffen, hab ich gefunden. Zeig mir deine Ware. Und er hat 21.000 Gold, das is gut. Schild. Hab ich immer noch das Beste, gell? Das da, das Schädelschild, is das Beste im Moment. Siehst das? Drei Schädelschilder und es gibt schon mal 3,375 Tausend Goldstücke. Weg. Und Waffen, ganz en Haufen. Bastardschwert, oh, das kann gut sein, ha? Zweihänder brauch ich keinen. Und den hau ich mal die weiter. Orkschlächter. Ich seh schon, ich mach gut Kasse. Armbrust, weg damit. Pass auf, dem geht die Kohle aus. Scheiße. Ich hab 20.000 verdient. Und er is blank. Das heißt, ich brauch en neuen Händler. Richtig, aber trotzdem geht das noch drin was. Hey, eine Wasserpfeife. Rebell. Hat den eh noch? Heiltränke. Zeig mir deine Ware. Wasser da. Nimm ich mit. Ich würde das gar nicht machen. Ja gut, wir haben geplündert. Und haben gut verdient. Am besten, du erledigst das. War denn da noch eine Alchemiewerkstatt? Irgendwo? Keine Ahnung. Jetzt ist die Frage, was ist mein nächstes Ziel? Okkara braucht mehr Männer. Ja, jetzt nimmer. Da kann ich mal umlaufen, ha? Weizen für den Lagermeister. Nie gefunden. Moment, wo geht's raus? Kommen wir nimmer aus. Was kann denn schon groß passieren? Also mein nächstes Ziel is Okkara nochmal. Zum letzten Mal hoffentlich. Sonst flipp ich aus. Und die Kühe hab ich nicht alle umgebracht, gell? Scheinbar gibt's noch eine. Irgendwo. Vielleicht hinterm Haus, ha? Es werden zumindest noch Erfahrungspunkte. Wo ist die Kuh? Ein Schwein. Das ist wahrscheinlich die Kuh, die fehlt, die vorher davongelaufen ist. Die mit dem Pfeil im Arsch. Aber gut, ich mach jetzt en kleinen Spaziergang nach Okkara. Ich komm nicht auf, mir geht die Puste aus, scheiße. Und da drum werd ich mal berichten, dass Montera befreit ist, und dann werd ich mal weiterschauen. Denn mein nächstes größeres Ziel ist ja, oder beziehungsweise mein Hauptziel ist ja eigentlich, die Feuerkelche zu den Feuermagiern zu bringen. Und zwar nach Nordmar. Wo ist denn Nordmar? Ja, gute Frage, gell? Was weiß ich nicht. Keine Ahnung, wo Nordmar is. Ich flitz halt nach Okara. Eins nach em annern. Mach ma da kein Stress. Und nach Okara wer ich mal bei Ding vorbeischauen, gell, bei Gotha, und dann lauf ich mal nach Faring. Da hab ich doch die Burg gesehen. Oder ich schau vor Faring noch bei Ding vorbei, ha? In Vengard. In den Tempel. Ja, kann ich eigentlich nicht da obi rennen? Es geht doch normal genauso, oder? Weil da hinten lauf ich eh bloß über die Brück um. Irgendwo mitten durch. Oh Gott. Scheiße. Abgestürzt. Eine gute Idee. Nicht kämen wir aus, scheiße.